Plötzlich hörte mir eine sanfte Stimme sagen: Du hast uns gefunden. Die Schatten wirbelten um sie herum und formten sich zu einem freundlichen Gesicht. Mia bemerkte, dass sie gar nicht böse waren. Sie hatten sich nur einsam gefühlt und wollten jemanden, der mit ihnen spielte. Das Kichern wurde wieder fröhlich und Mia begann zu lachen. Gemeinsam spielten sie bis spät in die Nacht Verstecken, und als der Morgen kam, verschwanden die Schatten so schnell, wie sie gekommen waren. Mia legte sich ins Bett, immer noch ein bisschen nervös, aber auch glücklich, denn sie wusste, die Schatten würden zurückkommen, wenn sie einsam war, aber sie waren jetzt ihre Freunde.